Ciao Leute und da wieder willkommen auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Wir sind in der Mine gewesen, genau. Das ist doch wunderschön. Zuvor haben wir natürlich immer noch nicht, immer noch halbes Leben. Das ist doch wunderscheiße, wunderschön, wirklich. Nein, ja. Jetzt tut es wieder ein bisschen laggen, ich weiß auch nicht, wieso. Wir sagen, machen wir einfach mal eine Minenaufnahme, würde ich jetzt mal so sagen. Ich hoffe, das geht einmal, weil wir brauchen einfach Eisen oder irgendetwas, weil sonst sind wir dann langsam dran. Und da ich jetzt ein bisschen mehr Erkundung von den Iron Chests und so, so weiss jetzt, es geht eigentlich. Und ulala. Wieder von diesen Quarz-Teilen. Wie man das macht und so, weiss jetzt immerhin. Das ist immer noch das da. Und haben wir ja immerhin etwas wegen dem. Mit dem kann ich auch schauen, dann da oben, was man machen kann. Ulala. Nice ist das Urteil. Da finden wir ja alles Scheiß, Mann. Geil, es gefällt mir. Gefällt mir. Ja, das kann man auch. Mit Stein alles chillig, man, dann hätten wir schon mal Quarz. Quarz und Quarz. Alles Quarz. Boah, jetzt haben wir schon viel Neues. Aber Essen wäre einfach noch der Hit. Ja, wir haben noch schöne anpflanzt oben. Ist doch auch geil. Wir pflanzen und so. Das ist, glaube ich, Copper. Monazit. Meine Fresse, Mann. Green Xicorium. Xicarium. Keine Ahnung, was das ist, aber egal. Und ja, heute ist Samstag, ist einfach logisch, ich nehme immer auf, wenn ich es hochlade. Meistens, weil ich nicht vorarbeite, das fängt vorne dann bald an, glaube ich. Und das wird geil, Mann. Ein Spalter. Nice, nice. Oh, du Heilige. Ja, es sieht nicht so aus, wenn man normal zockt, wenn man ohne Mod zockt. WTF, Mann. Ich darf einfach ja nicht verrecken, weil dann wäre nicht gut. Ich muss so kurz das Eisen abbauen. Dann gehe ich rauf lieber. Auf jeden Fall gehe ich dann rauf. Na, da haben wir genug dann zum Erkunden. Zum Abbauen auch. Da wird sehr geil. Und viel Neues werden wir noch haben. Und dann sehen wir dann weiter, was wir alles aus dem bauen werden. Sehr noch geile Sachen, nicht Gefühl. Ja, da unten oben die schöne Race Minimap. Ich hätte jetzt lieber die Zahns Minimap. Können wir viel mehr schauen und so. Aber ist jetzt nicht so schlimm. Lassen wir es jetzt einfach. Da können wir auch abbauen. Da könnten wir das auch mal machen. Und sonst, ja. Läuft nichts viel. Ich hoffe, dass mal werden nicht wieder uns durchsichtige oder unsichtbare Zombies uns angreifen. Ich hoffe es einfach nicht. Und das wächst schon fantastisch. Nein, ohne Baum, mein Gott, das ist ja wirklich nicht. Und da jetzt Copper mehr. Wunderschön, dann würde ich sagen. Da so ein Kische rein. So. Das kann man gerade brühen. Ich habe Hunger. Feil muss man es mal wieder abpflanzen, schade. Ja, dann das schöne Ding dafür. Und fertig. Was war das gewesen? Okay, egal. Da ist ja kaum Stress, man. Könnte auch mal ein besseres Ding machen, ja heisst's. Besserer Ofen. Ist ja auch nicht blöd. Und ich glaube fast schon, wir müssen auf Reisen gehen, weil einfach es ist ein bisschen heikel. Aber egal. Und dann alles in die Kiste rein. Also wenn ich verrecken würde, wäre es nicht schlimm, ich tue noch kurz da Waypoint rein, weil wenn man dann verrecken ist, dann nicht so geil. Ja, dann müssen wir jetzt fast auf Reisen gehen, wenn uns da der Tod überall ist. Wir müssen einfach fahren. Ja, dann bemerkt, so viel Fuhren hat er. Oh, der hat es nicht aufgetan. Ja, ein bisschen schade. 2 und das ist nicht gerade der Hit. Nicht gerade der. So läuft's. Nicht gerade der Hit und von dem her müssen wir jetzt einfach mal ein bisschen erkunden gehen. Meine Güte, wenn jeder Sturz ist tödlich. Jeder Sturz. Wenn man das weiß, ist man wieder Dennis und Pass nicht auf. Meine Fresse, Mann. Ey, wo bin ich denn da oben gespawnt, Mann? Ist so Wasser oder Eis? Warte schnell. Eis und Wasser. Da würde ich sagen, wir treffen's, wir treffen's, wir treffen's. Boah. Auf meine Wette genommen. Oh Mann, egal, jetzt haben wir Hauptsache Food, das ist jetzt nicht extra gewesen, wenn ihr jetzt das meinen. Nein, wirklich nicht. Jetzt haben wir immerhin haben wir nicht etwas. Geil, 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 geil. Und nicht nein, oder nicht gut. Jetzt haben wir wieder da mehr. Schade, schade, sehr schade. Das wird denen, würde ich sagen, bauen wir ein anderes Mal, glaube ich. Ja, das hat, glaube ich, Zeit, oder? Dann gehen wir wieder zurück, oder? Ja. Unser Haus ist ja da nicht so schlecht, finde ich. Ein Häuschen haben wir immerhin. Ist doch schön, da, das, da, das, da, das, da. Dann könnten wir noch warten eigentlich da. Schade eigentlich. So, Fackeln. Aber was ist da der Unterschied? Ich meine, ich check's immer nicht. Copper und da ist noch Copper. Hä? Der will mich verarschen. Ja, der will mich verarschen. Egal. Dann würde ich sagen, tun wir das kurz auch noch mal schauen, was es gibt. Haben wir kurz eine Eisenspitzhacke. Da. Ja, Eisenbarren. Nein, wir haben sogar Eisenbarren gehabt. Fail. Holz. Mit dem schönen Tannending. Tannending. Und jetzt gehen wir zurück in die Mine. Auch noch gerade ein paar Dinge. Und ihr seht da vielleicht die meine Tutorials. Habe ich gerade noch heute gestern bearbeitet. Und wir haben viel rausgekriegt. Ja, ich bin happy, happy, happy. Nur wegen dem. Nein, ist witzig. Habe ich kurz reingefragt mit GIMP. Habe ich das gemacht, bearbeitet. Und da ist es gerade dran im Intro, hat er gesagt von mir. Also es wird dann sehr wahrscheinlich auch bald ein Intro kommen. Von mir ein neues. Es ist nicht schlecht von mir, aber es ist nicht privat, also für mich. Kennen sie auch ein paar andere von irgendwo anders. Und das ist natürlich schade. Ich will ein eigenes. Und zahlen auch, habe ich auch keinen Bock drauf. Und dann ist auch die Frage, was ist am besten, oder? Und dann einfach denken, wenn der gerade schmecken Mann, weil er macht eine recht schöne. Oder er hat es einfach drauf, besser gesagt, er kann es einfach ein bisschen. Ein bisschen, nein, egal, er kann es. Und da bauen wir wieder Tin ab. Aluminium, okay. Ja, Versuch ist wert gewesen. Haben wir da, oh du Schei, alles leuchtet so geil. Boah, ist das nice. Nein, ist jetzt gerade perfekt, dass wir da Mine gefunden haben. Bin happy. Bin happy. Wir verlieren alles. Nein, nein, ein bisschen positiv denken, Dennis. Ich finde das so witzig. Mann. Das sind alles, glaube ich, so die Dinge da zu etwas Magie machen, glaube ich, oder so. Ich bin nicht sicher, ich glaube. Ja, aber wie schon gesagt, wahrscheinlich wenn ein bisschen weiter darauf eingehen, in die Magie-Sachen, auch Computercraft und so, wäre wirklich froh, wenn ihr mal ein bisschen Ideen bringen. Die, die den Mod kennen, auch sagen, so geht das, so. Oh, Gold, etwas Normales finden wir auch schön. Das ist recht geil von. Das sind natürlich die, die auch nicht kennen, nicht schreiben. Es geht so und dann stimmt's nicht. Und einfach schreiben, wenn man Bock hat. Das würde mir dann nicht so viel bringen, habe ich das Gefühl. Aber ist gleich schön. Oh Mann, ist das fett und da oben? Was ist da oben? Ich glaube, Dungeonstein. Das wäre natürlich auch noch geil. Aber das sehen wir jetzt nicht gerade. Das sehen wir in der nächsten Folge. Nein, Spaß. Wir sind noch da dran. Ist noch nicht so lang, die Folge. Und morgen kommt dann wieder ein. Also ich glaube, jeden Tag kann es jetzt drin liegen. Nein, okay. Unter Woche wird es wieder knapper. Knapper, ja. Jede Woche einen rausbringen, aber das sehen wir dann noch. Oder die sehen es dann. Machen wir dann noch ab. Ja. Ja, nein, ich habe mich auch etwas gescheit eigentlich gefragt, wie soll ich eigentlich alles auf Hochdeutsch schreiben und so. Auch bei der Videobeschreibung und so, habe ich einfach gedacht, wer einfach Schweizerdeutsch schreiben muss, das einfach nicht, finde ich. Und da sehen wir wieder etwas, das ist Cinnabar Ore, das ist etwas mit Homecraft jetzt da. Das heisst, etwas haben wir gefunden. Fail. Wieso haben wir nicht schaffen? Egal, Mann, egal. So. Lass mich raus. Dort rauf gar nicht, dann noch, dort hat's noch Ding. Aluminium. Ja, jetzt weiß ich schon. Das ist, glaube ich, auch für Computercraft. Habe ich das Gefühl. Oder nein, wenn das hier bin ich nicht. Könnte aber sein. Boah, Eisen brauchen wir auch immer. Das darf man natürlich nicht vergessen, wenn es immer noch das Alte ist. Wieso brauche ich jetzt so eine Eisenspitzhacke, Mann? Ich bin auch der Spaß dran. Weil irgendwie keine andere mehr haben, habe ich die Befürchtung. Oh Scheiße. Oh mein Gott. Oh, das tun später Abbau holen. Kein Bock drauf. Dann gehen wir weiter. Ja, ist es, glaube ich, sehr wahrscheinlich echt da. Oder nicht sehr wahrscheinlich, es ist ja Marble! Es ist ein Ding, Volk. Wie heißt's? Ein Mine-Volk. Ich aber gleich, ich hoffe, es gehört dazu, ich hoffe, es gefällt euch. Weil es ist auch speziell da. Da Mine, wirklich, es ist geil, man. Ihr seht, was da alles rumliegt, das ist abnormal. Und ja, von dem her baue ich mal das Marble da ab. Weiß nicht, was das ist, aber egal. Was ist das? Das ist vielleicht etwas Wertvolles. Ich hoffe es. Hey, keine Ahnung. Da jetzt noch mehr, Mann. Geil, noch mehr. Chillig. Nehmen wir das Marble, nimm, baue jetzt mal einen Stack ab, habe ich das Gefühl. Bauen wir uns gerade da rauf. Dann hätten wir es auch gerade da rauf. So. Da ist wieder Copper. Ja, voll. Ah, der ist Rest mal wieder. Oder ja, ich habe schon nicht recht gehabt. Ja, die Spalte ist jetzt sehr geil, dass wir die gefunden haben. Und ja. Bis jetzt kann ich immer noch weiterempfehlen, den Mod. Oder das Modpack. Schon geht's immer noch der Hit. Geil gemacht. Und mit dem Spurks per Daycraft noch viel geiler. Auf jeden Fall. Und ich hoffe auch, dass ich da am Ball bleibe. Wird es noch viel geileres kommen. Wie da. Aha, wenn man auf die Ding drauf geht, dann stirbt man langsam nicht. Ja, schön zum Wissen, schön zum Wissen. Nein, ist echt nicht so scheiße zum Wissen. Dann gehen wir mal da runter. Und gehen wir jetzt tiefer in das Herz hinein. In das Herz, oder? Es gibt auch nicht so viel zum Erzählen, nicht viel. Na, Sommerferien, gar nicht mehr lang, dann haben wir Sommerferien. Ich freue mich richtig drauf, dann haben wir schön chillen. Aber bis jetzt ist ja der Sommer noch nicht gerade unbedingt gekommen. Immer Regen pur, wirklich extrem, man ist Schiff noch runter, man. Schlimm, wirklich schlimm da. Im Bündnerland, schlimm, schlimm, schlimm. Egal, es sollte dann schon noch kommen. Ein bisschen verspätet der Sommer, sehr wahrscheinlich heute. Aber immerhin Kunden noch. Also wer weiß, wer weiß. Das ist so der ganze Sommer da. Nur Winter oder nur Regen, das wäre schlimm, das wäre schlimm. Ich bin einer, der Winter auch gerne hat, aber die, die wirklich den Winter hassen, für die wird's dann schlimm, wirklich. Wenn das jetzt wird passieren, wo ich jetzt nicht glaube. Aber ich finde jetzt den Winter nicht so schlimm mit der Skifahren. Und ja, mit Kollegen und so ist immer geil. Auch mit Family. Aber von dem her ist eigentlich chillig der Winter. Natürlich Bad und so, saukalt, viel anlegen. Das ist natürlich immer der Nachteil ein bisschen im Winter. Aber ist gleich geil, finde ich. Natürlich ist im Sommer viel geiler, weil ja, da kann man einfach mal mit kurzen Ärmeln raus, kurze Hosen, raus in den Pool, Bade, Kollegen. Das ist schon noch, ja, ist echt geil. Aber bis jetzt ist es noch alles im Traum gewesen. Boah, ist das geil, Mann. Da unten, das geht ab. Wenn jetzt wir in Lava fallen, dann könnten wir mich hauen. Können der ihr mich hauen. So, kann ich jetzt nicht mehr gaxen, jetzt an ist da. Und der, was noch Wunder nimmt, auf was für Pixel ich zocke, ich zocke auf 128 mal 128 Pixel. Das ist für mein PC angemessene Stufe, würde man so sagen. Ist wirklich gut, mein PC ist auch nicht gerade schlecht ist, wenn man so einfach so frech behauptet. Er ist wirklich gut, finde ich. Klar, wirklich ein Band frei. Langsam merkt man schon, dass ich genug Sachen da drauf habe mit Videos, mit Sachen zum Aufnehmen. Es ist wirklich viel, muss ich sagen. Wenn wir jetzt gerade aufnehmen dran sind. Ah, da habe ich euch die ganze Weile fragen. Stört es euch eigentlich, dass mit dem Bandicam oben dran, weil ich weiß kein Aufnahmeprogramm, weil Fraps hat bei mir oma gespackt, merci. Oma gefehlt und dann ich denke, Bandicam ist gratis und ist geil gemacht. Aber eben der Nachteil kommt, oben da steht Bandicam oben und natürlich alle 10 Minuten gibt es so einen Cut und das merken ihr sicher auch gut. Es tut mir auch leid und boah, wow. Und das tut mir verdammt leid. Und ich hoffe, ihr merkt es nicht zu gross. Eben mit dem Bandicam weiss ich nicht, ob das euch stört oder so. Ich könnte mega bessere Aufnahmegerät oder Aufnahmeprogramm schauen. Das ist eigentlich kein Problem, könnt ihr mal machen, stimmt eigentlich. Also schreiben Sie einfach mal in die Kommentare rein, ob das wirklich euch stört, wenn man das gerne nicht mehr sieht. Also ich sehe es nicht, wenn ich mal kurz ein Video schaue, ob es vollständig ist oder ob es fehlt. Dann merke ich es nicht, aber eben ich. Bei mir ist jetzt heißt nicht viel, würde ich mal so sagen. Verbrennen wir da kurz alles. Ja, Spinnen. Geht's ab da bei euch? Beine fressen. Ja, ist ein Erfolg gewesen, wo wir schön Glück haben in der Mine und alles. Ist auch schön, wenn man das hat. Und dann merken sie vielleicht, die Kisten sind gerade voll, meine Fresse. Quicksilver! Nice! Haben wir da Quicksilver easy? Quecksilver oder Quecksilver, keine Ahnung, wie es heißt. Ah, okay. Das wächst langsam. Sehr langsam. Kakaobohnen könnte theoretisch auch, aber ich habe keinen Dschungel. Aber das da. Glas haben wir natürlich auch nicht, die ist schon schlimm. Essen müssen wir, haben wir auch noch nicht gross. Das ist das einzige Problem bis jetzt. Wo wir hier haben. Hier haben. Und wir haben noch jetzt gerade Eisen. Ich würde sagen, lassen wir das so schön durchrattern. Ich würde sagen, ich Folge jetzt fast schon wieder vorbei. Ist ja geile meine Folge gewesen. Hat Fun gemacht mit den neuen vielen Erzen. Alles drum und dran. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Abonnieren, kommentieren, liken. Und was auch immer, könnt ihr natürlich immer wieder gerne. Da würde ich sagen, Leute, Peace. Ist eine geile Folge da mit dem Tin. Tin geht noch rein. Und das wär's für heute. Schöne Leute, Peace.